starke mädchen weinen nichts was hat man dir denn getan das geht dich nichts an vorab alles weg was ich dir gab du machst alles kaputt ich bin nutzlos für euch kann euch nicht helfen will es aber wohl ich eigentlich viel dringender selbsthilfe bräuchte doch spuckt mir immer dieser satz im kopf rum er erdrückt mich bringt mich fast um den verstand starke mädchen weinen nicht nicht mal wenn eines daran zerbricht verdammt dann bin ich eben schwach denn ich weiß wie gut weinen tut so wein ich lieber wach als nachts in den schlaf und von wegen weinen brandmarktlich schwach hatte man sich das erst mal abgewohnt braucht man um das zu zeigen viel kraft einzig woran man erkennt ob ein weinendes mädchen schwach oder stark die situation in welcher sie zu weinen vermag